Das Omega-4-Portal ist von Gefahrensignalen und automatischen Warnvorrichtungen umgeben. In den letzten 1000 Jahren haben viele Schiffe versucht, es zu durchfliegen, aber keines ist je zurückgekehrt. Die einzigen, die es anscheinend gefahrlos benutzen können, sind die geheimnisvollen Kollektoren. Es gibt zahlreiche Theorien, warum Schiffe von Omega-4 nicht zurückkehren. Manche sagen, am anderen Ende befindet sich ein schwarzes Loch. Andere, hauptsächlich die verarmte Unterschicht von Omega, glauben, es handle sich um eine Art Paradies auf Erden. Die meisten jedoch sind der Ansicht, dass die Kollektoren ganz einfach jedes Schiff erobern oder zerstören, das durch das Portal kommt. Bitte Ziel bestätigen, Shepard. Das Reaper FFS ist online, aber es besteht die Chance, dass die Normandy das Omega-4-Portal nicht übersteht. Sobald wir unterwegs sind, gibt es kein Zurück mehr. Die Kollektoren haben meine Leute verschleppt. Zeit, sie zurückzuholen. Verstanden, Commander. Lege Kurs zum Omega-4-Portal fest. Ankunft in ungefähr 2 Stunden. Ich sag Ihnen dann Bescheid. Joker schließt gerade die Vorbereitungen ab. Die Reise wird wohl ein paar Stunden dauern. Ich gebe zu, Shepard, ich bin beeindruckt. Sie haben uns bis hierher gebracht. Sind Sie bereit? So oder so, wir erledigen den Job. Ich informiere Sie über alle Veränderungen. Andernfalls bin ich in wenigen Stunden zurück. Viel Glück, Shepard. Wir sehen uns auf der anderen Seite. Shepard, ich wünschte, ich hätte mehr Informationen für Sie. Es gefällt mir nicht, dass Sie das Portal blind durchstoßen. Aber wir haben keine große Wahl. Ich gehe nicht allein. Einige der Besten arbeiten für mich. Wenn wir zusammenhalten, werden wir es schaffen. Ich wusste, warum ich Sie zurückgebracht habe. Es gibt keine bessere Anführerin. Trotz der Gefahr ist es eine großartige Gelegenheit. Der erste Mensch, der ein Schiff da durchbringt und es überlebt. Ich werde die Kollektoren vernichten und ihren Angriffen auf die Menschheit ein Ende bereiten. Ich verstehe. Es ist trotzdem beeindruckend. Ich wollte Ihnen nur sagen, dass ich es zu schätzen weiß, welches Risiko Sie eingehen. Ungeachtet Ihrer Meinung über Cerberus. Oder über mich. Sie sind von großem Wert. Für die gesamte Menschheit. Seien Sie vorsichtig, Shepard. Nähern uns dem Omega-4-Portal. Alle bereithalten. Ziehen wir's durch. Reaper FFS aktiviert. Signal bestätigt. Commander, der Antriebskern hat gerade angefangen zu leuchten wie ein Weihnachtsbaum. Elektrische Ladung des Antriebskerns im kritischen Bereich. Leite um. Festhalten für Bremsvorgang. Oh, Scheiße! Zu knapp. Das müssen die Schiffe sein, die versucht haben, durch das Omega-4-Portal vorzustoßen. Manche sehen uralt aus. Ich habe eine Energiesignatur an der Kante der Akkretionsscheibe geortet. Das muss die Basis der Kollektoren sein. Bringen Sie uns näher ran. Ganz locker und entspannt. Achtung, Jeff, wir haben Gesellschaft. Leite Ausweichmanöver ein. Jetzt gehen Sie mir aber auf den Geist. EDI, machen Sie die Mistkerle fertig. Solange die neue Panzerung hält. Ihr wollt eine neue Runde? Los doch, Mädchen, geben wir's ihnen. Alarm. Hülle des Maschinendecks beschädigt. Er ist im Frachtraum. Ich kümmere mich um den Eindringling. Schaffen Sie uns den Rest vom Hals. Zu Befehl, Commander. Jetzt wird's lustig. Wir werden jetzt mal ein bisschen aggressiver vorgehen. Wir nehmen Jack und wir nehmen Grunt. Ja, sie kann nix mehr machen. Ja, und wir sind ja sowieso über drüber. Drüber, drüber. Kurzer Augenblick, ich muss Waffe tauschen. Wir brauchen etwas mit mehr Feuerkraft, um dieses Ding auszuschalten. Ja, hab ich schon gemerkt. Ja, ich hab aber nix. Doch, ich hätte was. Warte mal, wir probieren's mit dem hier. Warum geht das Drecks... Wir sitzen hier draußen auf dem Präsentierteller. Ich muss versuchen, Sie in dem Trümmerfeld abzuschütteln. Unsere kinetischen Barrieren sind für Kollisionen mit Trümmern dieser Größe nicht ausgelegt, Jeff. Dann war das mit dem Upgrade wohl eine gute Idee. Wir fliegen rein. Kommt schon, nichts wie durch. Kinetische Barrieren bei 40 %. Unkritische Energiereserven umleiten. Das wird jetzt wehtun. Schadensbericht. Kinetische Barrieren stabil bei 30 %. Kein signifikanter Schaden. Übernehmen Sie, EDI. Langsam. Wir wollen nicht noch mehr Aufmerksamkeit erregen. Feind geortet. Bewegt sich in Richtung Frachtraum. Das Ding schon wieder. Das muss Shepard übernehmen. Ja, ist ja klar. Au! Immer auf mich, du Sau! Schwere Munition. Diesmal ist es mit Sicherheit tot. Kommen Sie wieder rauf, Commander. Wir werden das Trümmerfeld gleich räumen. Da ist sie. Die Basis der Kollektoren. Suchen Sie einen Landeplatz, ohne Aufmerksamkeit zu erregen. Zu spät. Die schicken uns zur Begrüßung wohl einen alten Freund. zeigen wir unsere neuen Zähne. Hauptgeschütz, Feuer frei! Na, wie gefällt euch das, ihr Mistkerle? Näher ran und machen Sie sie fertig. Alle festhalten, das wird eine wilde Fahrt! Schick sie zur Hölle, Mädchen! Achtung! Masseneffektfeldgeneratoren offline! EDI, tun Sie was! Generatoren reagieren nicht. Alle festhalten, die Landung wird hart. Joker, alles in Ordnung? Vermutlich Rippenbruch. Alle auf einmal. Mehrere Kernsysteme beim Absturz überlastet. Es wird eine Weile dauern, bis wir wieder einsatzfähig sind. Wir wussten alle, dass es wahrscheinlich keine Rückreise geben wird. Ich werde die Kollektoren aufhalten, aber ich will überleben, um davon zu berichten. Schön, dass Sie das Sagen haben. Was jetzt? Wie schnell werden die Kollektoren die Landezone aufspüren? Ich orte kein internes Sicherheitsnetzwerk. Möglicherweise haben die Kollektoren nicht damit gerechnet, dass jemand ihre Basis erreicht. Mit etwas Glück hat es ihre externen Sensoren genauso zerrissen wie uns und sie wissen gar nicht, dass wir noch leben. So war diese Mission zwar nicht geplant, aber das ist nun mal die Lage. Wir können uns nicht darum kümmern, ob die Normandy uns nach Hause bringt. Wir sind hier, um die Kollektoren aufzuhalten. Und das bedeutet, wir brauchen einen Plan, um die Station auszuschalten. EDI, zeigen Sie mal Ihre Scans. Sie müssten Ihre kritischen Systeme überlasten können, falls Sie es bis zu dem Hauptkontrollzentrum hier schaffen. Das bedeutet, wir müssen durch das Herz der Station. Direkt an dieser massiven Energiesignatur vorbei. Das ist die Zentralkammer. Falls unsere Crew oder jemand von den Kolonisten noch am Leben ist, halten die Kollektoren sie vermutlich dort fest. Sieht aus, als gäbe es zwei Hauptrouten. Wir sollten uns trennen, um die Kollektoren zu verunsichern. Und dann kommen wir in der Zentralkammer wieder zusammen. Nicht gut. Beide Wege sind blockiert. Sehen Sie diese Türen? Da kommen wir nur durch, wenn sie jemand von der anderen Seite aus öffnet. Wenn wir auf jeden Weg ein Team schicken, können wir die Kollektoren beschäftigen, während einer über diesen Lüftungsschacht hier eindringt. Praktisch ein Selbstmordkommando. Ich melde mich freiwillig. Ich weiß das zu schätzen, Jacob, aber Sie würden es nicht schaffen, die Sicherheitssysteme rechtzeitig auszuschalten. Wir müssen einen Tech-Experten schicken. Ihre Entscheidung, Commander. Wen schicken wir in den Schacht? Wart amal. Techniker im Lüftungsschacht. Tali, Legion oder Legion oder Kasumi. Wir werden uns... Am effektivsten ist sie, wenn sie mit technischen Problemen konfrontiert wird, die eher mit Intelligenz statt mit roher Gewalt zu lösen sind. Die Tali. Wir brauchen jemand mit Tech-Kenntnissen, der sich ins Sicherheitssystem hackt. Tali, Sie übernehmen das. Ich werde Sie nicht enttäuschen. Der Rest von uns teilt sich in zwei Teams auf. Wir kämpfen uns beide Wege entlang. Das sollte die Aufmerksamkeit der Kollektoren von ihnen ablenken. Ich führe das zweite Team an, Shepard. Wir treffen uns dann auf der anderen Seite der Türen. Nicht so schnell, Cheerleader. Niemand will von Ihnen Befehle annehmen. Das hier ist kein Beliebtheitswettbewerb. Leben stehen auf dem Spiel. Shepard, Sie brauchen jemanden, der durch seine Erfahrung Loyalität einfordern kann. Wir haben zur Auswahl Garrus, Miranda oder Jacob. Ich würde offen und ehrlich gesagt den Garrus nehmen. Garrus, Sie führen das zweite Team an. Na ja, zumindest weiß er, was er tut. Ich weiß nicht, was uns da drinnen erwartet, aber ich werde Sie nicht belügen. Es wird nicht leicht werden. Wir haben gute Leute verloren. Und vielleicht verlieren wir noch mehr. Wir wissen nicht, wie viele die Kollektoren verschleppt haben. Tausende, Hunderttausende. Es ist auch nicht wichtig. Nur eines zählt. Keinen einzigen mehr. Das können wir erreichen. Hier und heute. Wir bereiten dem ein Ende. Sie wollen wissen, woraus wir gemacht sind? Ich sage, wir zeigen es ihnen. Mit unseren Mitteln. Bringen wir unsere Leute nach Hause. Gruppenauswahl, wart amal. Ach so, okay. Kurzen Augenblick. Ich schau nur grad. Samara, die Samara könnt ma für die Samara oder Jack für Biotik-Spezialisten für die Barriere. Wir nehmen uns jetzt mit. Ich überlege, ich überlege. Ansonsten, überlebende Besatzung, bla bla bla. Na, in Grunt und in Zaeed brauch ich für was anderes. Laut meinen Kenntnissen, die ich mir ausgedruckt hab. Wir nehmen jetzt mit Jack, Samara, Biotik. Alternativ Morinth. Ja, die hammer aber net, oder? Nö. Die Kasumi hätt ma. Wir nehmen mit. Schwierig. Ihn und ihn. Wart amal kurz, können ma da Outfit wechseln? Naja, der hat ja einiges zu bieten. Im dezenten Weiß und dich. Jetzt wird's lustig. Wir sind ja rappelvoll, wie du siehst. Zurück, weiter. Los geht's. Ich bin im Lüftungsschacht, Shepard. Es ist heiß hier drin, aber der Weg ist frei, soweit ich das sehen kann. Zweites Team, sind Sie in Position? In Position. Wir treffen uns auf der anderen Seite von diesen Türen. Okay. Da sind sie. Kontakt mit unterem Ziel. Verstärken Schilde. Wir könnten rein theoretisch den Granatwerfer auch nutzen. Verbessertes Werfen, Shredder-Muni. Also sein Dings muss erst aufladen. Und bei mir muss es wahrscheinlich auch erst. Na, machen mer's so. Bedrohung neutralisiert. Sehr gut. Shepard, Verstärkung unterwegs in unsere Richtung. Werde getroffen. Unter Beschuss. Ja, ich bin schon da, ich bin schon da. Werde getroffen. Legion. Werde getroffen. Hier Garrus. Wir liegen unter schwerem Beschuss, aber wir kommen voran. Ja, ich lieg auch unter schwerem Beschuss. Im Verdruss lieg ich unter Beschuss. Wir können speichern. Oh, es ist herrlich. Es ist so ein geiles Spiel. Ventile deaktivieren. Es geht nicht weiter. Irgendwas blockiert das Rohr. Sieht aus wie ein Tor oder sowas. Das Tor ist offen. Rücke vor. Super, super, Tali, super. Kontakt mit unserem Ziel. Notfallschilde aktiviert. Unter Beschuss. Ich bin schon wieder blockiert. Sie müssen da draußen ein anderes Ventil finden. Ja, ja. Ich bin gerade selber in Schwierigkeiten. Schnell, Shepard. Hier drin wird's immer heißer. Ja, ja, ich komme schon, ich komme schon. Gute Arbeit, Shepard. Setze Feinde über uns geortet. Hier Garrus, wir machen gute Fortschritte. Sehen uns am Treffpunkt. Shepards Körper, falls möglich. Sieht aus, als wäre schon wieder so ein Ding im Weg. Sie müssen mir noch mal helfen, Shepard. Ja, ja, ich komme schon, ich komme schon, ich komme schon, Tali. Ich komme schon. Gehe weiter. Sehr gut, Mädchen, sehr gut. Weiter so. Wir werden ihnen jetzt den Arsch verkloppen. So, weiter geht's. Haltet mich. Wieder ein Hindernis vor mir. Naja, niemand hat gesagt, es würde einfach werden. Bin schon da, bin schon da, Süße. Bin schon da, Süße. So. Halte durch, Shepard. Fehler. Wir sind tot. Ich bin schon wieder blockiert. Ja, ja. Sie müssen da draußen ein anderes Ventil finden. Ich komme nicht durch momentan. Sorry, Baby. Uah. Mehr da. Wenn ich sie zerreißen muss, Shepard, dann werde ich es tun. Wusch. Depperter. Schnell, Shepard. Hier drin wird's immer heißer. Ich komme. Ich werde mich persönlich darum kümmern. Los doch, Shepard. Ich werde lebendig gekocht. Das Tor ist offen. Rücke vor. Ich habe keine Grenzen. Sie sind nur Bakterien. Gusch, Depperter. Du nervst. Es wäre schon wieder so ein Ding im Weg. Sie müssen mir noch mal helfen, Shepard. Ich komme. Gute Arbeit, Shepard. Setze Weg durch Rohr fort.